Trauer überschattet den 3. Juli, als uns die tragische Nachricht ereilt. Costa Cordalis ist am Tag zuvor im Alter von 75 Jahren in seiner Wahlheimat Mallorca verstorben. Die Schlagerfangemeinde und vor allem aber seine Familie sind in tiefer Trauer. Für Sohn Lukas und seine Liebsten ein schwerer Verlust. Wie bedeutend Costa für sie alle war, zeigt Schwiegertochter Daniela mit liebevollen Erinnerungen auf Instagram. Die 32-Jährige gedenkt Schwiegervater Costa mit einem Schwarz-Weiß-Porträt. Mit freudigem Lächeln strahlt er für die Kamera. Genau so, wie ihn Daniela in Erinnerung behalten möchte. Mein geliebter Schwiegervater ist am Dienstag für immer eingeschlafen. Er war der liebste Mensch, den ich jemals kennenlernen durfte und einer der wenigen Menschen, bei denen ich mir sicher bin, dass er in den Himmel kommt. Mein Herz bricht, wenn ich daran denke, dich nie wieder zu sehen, nie wieder mit dir sprechen zu können. Dein Lachen, deine Liebe, dein ganzes Du. Du fehlst einfach so unglaublich. Ich habe nicht nur meinen Schwiegervater verloren, sondern den Menschen, den ich wie einen Vater über alles geliebt habe. Gute Reise über die Regenbogenbrücke, mein Engel. Ich werde dich für immer vermissen. Ich liebe dich. Worte, die ans Herz gehen und erahnen lassen, wie sehr Daniela und Lukas ihren Costa schon jetzt vermissen. Mit weiteren rührenden Erinnerungen gedenkt Daniela liebevoll ihrem Schwiegervater und bringt zum Ausdruck, was Costa der Familie bedeutet hat. Für Daniela, Lukas und die kleine Sophia geht mit Costa einer der geliebtesten Menschen von ihnen. Doch mit Erinnerungen wie diesen bleibt er für immer in ihren Herzen. Wir wünschen der Familie in den schweren Zeiten der Trauer viel Kraft.